Die Lilie, so weiß wie Schnee, mit zaubernd Duft, Gar leuchtend in der Hoffnung, steht in ihrer reinen Anmut, Weht wie Golde durch die Luft. Ganz weich und sanft, zerbrechlich fast, Mit Majestät geschmückt, und trotzdem wirkt sie nun gedrückt, Denn dies fällt ihr zur Last. Die wilden Geier in Scharen, so fliegen sie herbei, Aus ihren Schnäbeln tropft der Hohn. Der Lilie entspringt ein Schrei, sie zerren sie von ihrem Thron und reißen sie entzwei.